Guete Tàg, liebe Lüt. Das spiele mer hüt. Und das hat sich gereimt. Lüt uf hüt. Okay, mer spiele hüt Mario Kart Wii. Ein roter Panzer bei der dritten Runde, fast vor dem Ziel. Ich kann mich auch mal, ey. Und jetzt ist schon wieder gefallen. Ich hab's auch noch geschafft, Erster zu werden. So geil, ey. Alles klar. Nein! Ich hab's geschafft. Letzte Runde, ich bin auf dem ersten Platz und der Stachel ist klar. Hey, nein. Okay, ist klar, ist normal, Mann. What the fuck? Was passiert da? 12. Platz, weil ich einfach betrogen worden bin. Okay. Das wäre schon irgendwie lustig, wenn es ein Stachelpanzer kommen wird. Aber ne, so viel. Ich hasse das Spiel. Ey, das Kart ist einfach so richtig scheiße. Das nehme ich nie mehr. Und, ja, dritte Runde roter Panzer ist normal, ja, das kennt man so, ja. Kenn ich, ja, ist gut. Was, ich bin jetzt Zweiter? Ich hab noch einen überholen, was? Wie ich einfach Erster wird bei dieser langweiligen Strecke, ey. So geil. Was? Nein, nein, bitte nicht. Mann! Nein, nein! Wieso? Wieso? Ist klar, ist klar, ist klar. Ich sag nichts dazu. Komm, Rosalina. Du schaffst die fucking Kurve. Was ist das hier? Nein, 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 wieso? Wieso? Ey, der ist so dumm gewesen. What the fuck? Letzte Runde und jetzt kommt noch der Stachelpanzer. Was ist das? Nein! Ich bin Erster gewesen. Mann, das geht nicht. Nein, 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 das geht nicht. Hallo, nein! Ich bin Erster gewesen und jetzt bin ich Vierter. Wario, der Fettsack, habe ich recht? Ja, habe ich. Lol. Und, nein, ich habe den Booster bekommen. Ey, schaffe ich das noch? Ja, ich schaff's noch. Weil ich schaff's doch nicht! Mario Kart Wii hat echt für geile Momente gesorgt in meinem Leben. Aber das, was jetzt da passiert ist, das muss ich erst mal verdauen und realisieren. Ciao, meine lieben Leute von heute. Ich zeige euch ein bisschen Respekt für den krassen Reim. Also, weil irgendwie cool so. Ne? Okay, ich labere wie immer nur Scheiße. Und bevor ich noch mehr Scheiße labere, beende ich das Video am besten. Also, ciao Leute!